Anna hat gefragt, ob es möglich ist, eine Analyse zu sehen bzw. sich anzeigen zu lassen über die Trades, die man so eingegangen ist. Und ja, das ist möglich. Wo ihr das genau findet, darum soll es in diesem Video gehen. Hallo, mein Name ist Nicola von Börse und Co. einfach erklärt. Heute mal wieder mit einem herzlichen Gruß aus der Hamburger City. Bevor wir loslegen, haben wir noch eine tolle Neuigkeit für euch. Dafür habe ich euch hier einmal die Seite von investing.com aufgemacht. Wir haben soeben gerade mit dem Robert Zach von investing.com gesprochen und dieses Unternehmen hat uns vorher angeschrieben und gefragt, ob wir nicht eine Kooperation mit denen machen wollen. Und ja, wir sind uns einig geworden und freuen uns, dass ihr in Kürze über uns einen richtig, richtig tollen Rabatt für diese Seite beziehungsweise für Investing.pro bekommt. Der Robert Zach wird in Kürze bei uns sein. Wir werden zusammen ein Video aufnehmen, wie ihr es schon gewohnt seid. Er wird uns einmal durch die Seite führen, zeigen, was es alles dort zu entdecken gibt und dann wird es wieder regelmäßig Videos geben über diese einzelnen Bereiche, weil hier ja doch eine ganze Menge dahinter steckt. Also, falls der ein oder andere von euch drüber nachgedacht hat, investing.com zu abonnieren, wartet noch ein bisschen. Ihr könnt ordentlich Geld sparen, sobald der Link dafür fertig ist. So, jetzt aber zurück zum Thema. Es geht um die Analyse. Dafür gehen wir erst einmal in die TWS. Wie die meisten von euch sicherlich wissen, haben wir hier oben erst einmal die Möglichkeit, über den Handelsverlauf zu gehen. Da schauen wir einmal rein. Das sieht folgendermaßen aus. Hier befinden sich alle Trades, die ihr gemacht habt. Allerdings, das ist ein bisschen schade, nur für die letzten 7 Tage. Wenn ihr hier reinklickt, seht ihr, dass ihr heute 2 und bis 7 Tage anwählen könnt. Danach verschwinden sie aus dem Handelsverlauf. Hier ist allerdings auch keine so richtige Analyse möglich, sondern eben nur die Anzeige, was ihr gemacht habt. Falls ihr diesen Handelsverlauf hier oben nicht haben solltet, ich gehe einmal raus und werde das einmal entfernen, dann geht ihr über das Pfeilchen, Schaltfläche hinzufügen und dann findet ihr den Handelsverlauf. Gucken wir doch mal. Da ist er schon. Einmal raufklicken und dann fügt er sich automatisch hier in die Zeile ein und wenn ihr das nächste Mal die TWS öffnet, sollte das dann hier auch fest verankert sein. Die weitere Möglichkeit, um tiefer in die Analyse reinzugehen, das könnt ihr machen, indem ihr hier oben auf Analyse-Tools klickt und dann findet ihr ganz unten Portfolio Analyst. Ihr springt dann von der TWS auf die Startseite der Kontoverwaltung beziehungsweise dann dort gleich in den Portfolio Analyst. Falls ihr hier diesen Begriff nicht finden solltet, auf das kleine Pfeilchen gehen, dann macht sich noch ein bisschen mehr auf und dann spätestens solltet ihr hier unten den Portfolio Analyst finden. Falls ihr auch diesen gerne hier oben in dieser Zeile mit drin haben wollen würdet, geht ihr den gleichen Weg wie eben über das kleine Pfeilchen, Schaltfläche hinzufügen und dann findet ihr auch hier dann irgendwo den Portfolio Analyst, falls ihr da regelmäßig reinschauen wollt. Ihr könnt auch einen weiteren Weg nutzen. Ach, bevor ich es vergesse, dieses Video wird von links präsentiert und wir sehen uns gleich wieder. So, jetzt aber weiter im Text. Ihr könnt den Portfolio Analyst auch direkt über eure Startseite aufrufen, indem ihr dann auf den Broker geht, wo ihr gerade seid, und dann über Performance und Berichte. Und dann seht ihr, dass ihr hier an erster Position auch schon den Portfolio Analyst habt. Dann klickt ihr einmal drauf. Das dauert jetzt einen kleinen Moment, bis sich die Seite öffnet und alle Daten geladen sind. Das ist dann ja meistens dann doch ein Ticken mehr.
Und dann macht sich die neue Seite auf, indem sie dann lauter Kacheln hat mit den verschiedenen Möglichkeiten, die ihr euch anschauen könnt. Hier oben als erstes habt ihr den Zeitraum. Ihr könnt also einen Tag, 7 Tage, Month to Date, ein Monat, Year to Date, ein Jahr und aber auch benutzerdefiniert euch das anzeigen lassen. Die gebt ihr hier dann das Datum von bis ein und dann wird das aktualisiert. Wie gesagt, ihr habt hier dann die verschiedensten Kacheln, wo ihr jede Menge ablesen könnt. Performance, Impulsgeber im Portfolio, dann wie euer Depot strukturiert ist, Long, Short. Dann habt ihr hier ESG-Werte, Strukturierungsziele, Attribution und hier unten dann voraussichtliches Einkommen noch. Das sind die Dividenden. Ihr könnt euch diese Kacheln auch so anordnen, wie ihr das gerne möchtet, indem ihr hier auf Dashboard konfigurieren klickt. Ihr möchtet unsere für euch kostenlose Arbeit unterstützen? Darüber würden wir uns sehr freuen. Nutzt dazu gerne Kanal abonnieren, Daumen hoch, tolle Kommentare dalassen und auch gern den neuen Thanks-Button. Vielen Dank vorab. Und dann seht ihr zum Beispiel, ich gehe noch einmal kurz raus, was gibt es Neues, wenn ihr jetzt sagt, nö, das finde ich jetzt nicht so spannend, gleich in der ersten Reihe, könnt ihr, was gibt es Neues, hier anfassen und dann könnt ihr das verschieben dahin, wo ihr es hinhaben wollt und dann wird das aktualisiert. Wir haben dann auch noch weitere Möglichkeiten, die ihr hinzufügen könnt oder rausnehmen könnt. Da sind euch dann ja fast keine Grenzen gesetzt. Wenn ihr dann das geändert habt, geht ihr hier unten auf Speichern und schon habt ihr das dann so, wie ihr das haben wollt. Ich gehe jetzt hier mal unverrichteter Dinge wieder raus. Um euch dann eure einzelnen Positionen anzuschauen, geht ihr über Performance noch einmal und dann habt ihr hier dann die Möglichkeit der Kontoauszüge. Wer das noch nicht kennen sollte, dann macht sich dann wieder eine neue Seite auf. Dauert wieder einen kleinen Moment bei den ganzen Daten, die dahinter hängen. Und dann habt ihr hier zum Beispiel die Umsätze. Wenn ihr auf das Pfeilchen klickt, habt ihr dann auch wieder die Möglichkeit, den Zeitraum auszuwählen, täglich, benutzerdefinierter Zeitraum oder Monatsbeginn bis heute. Wenn ihr den benutzerdefinierten Zeitraum nutzt und das auswählt, dann könnt ihr hier tatsächlich von dem Datum bis zu dem Datum, wie ihr es gerne haben möchtet, euch anzeigen lassen und dann entweder PDF als PDF und HTML als Ansicht oder Download und dann CSV dann nur als Download. So habt ihr auch hier die Möglichkeit, nochmal genau nachzuschauen, was habt ihr in der letzten Zeit alles so gemacht. Ja, das war's für heute. Ich wünsche euch einen ganz tollen Tag und denkt dran, wartet auf investing.com, dann habt ihr da auch ordentlich gespart. Ich wünsche euch einen tollen Tag, passt auf euch und eure Trades auf. Bis zum nächsten Mal. Ciao.